Nein, Mama, ich hab jetzt keine Lust hat, mein Zimmer sauber zu machen, die Spülmaschine auszuräumen oder den Müll rauszubringen. Ich hab wichtiger als zu tun. Ich bin Rapper. Ich bin Fan, will Erfolg, ich will Reich sein. Bei den Besten, der Besten, mich einrein. Gib mir ein Mark und ich verändere die Welt. Ich hab so lange darauf gewartet, aber jetzt mach ich es selbst. Gibt es ein Kind, was einen krassen Banger gedroppt hat? Ein Junge, meine ich jetzt. Mädchen, das gibt es viele, aber die Loris. Hubway Sexist. Ach, Digga, ist das dieser eine? Oh mein Gott. Okay, anders gefragt. Gibt es einen deutschen Jungen, der einen guten Song gemacht hat? Digga, wie lange ich das nicht mehr gehört. Digga, ich war so lange nicht mehr gehört. Yo, mein Name ist Peter Poe. Das ist jetzt mein neuer Song. Ich will ganz lange rumreden, sondern ich glaub, ich fang jetzt mal an. Sie kann mal ran? Ja, ich glaub schon. Digga, Oskar. Yo, ich bin der Peter und ich Rapper hatte Punchlines. Punch dir in dein Face rein. Erster Punchline. Bäh, ey. Geh weg, du Nudel. Ja, ich mag Apfelschule. Mein Lieblingsspeise ist echt so, ohne Scheiße. Mein größter Wunsch ist Fame. Aber warum sieht Oskar immer noch gleich aus? Digga, er sieht aus wie damals. Jimmy Horizon Ultra. Wenn man ihn sehen würde. Hatte genau die gleiche Erkenntnisse. Und dachte ich, fuck. Digga. Bro, aber es gibt ein Bagger. Hier. Bro, ich hab den, Digga, richtig random. Ja, jetzt wird's richtig random. Ich hab den letztens noch immer dem Kopf als Ohr wogen. Warum auch immer. Bro, kennt ihr noch den hier? Jürgen. Jürgen. Das ist zum Glück alles an mir vorbeigegangen. Jürgen. Ich hab den geklippen und sie stehen einfach so herum, lol. Oh. Soll ich's lol. Aber Redog damals warst ein Bagger. Heute, ne, ist mal ein bisschen, ne, aber heute damals warst ein Bagger. Bange, ja. Mensch, gut, danke für uns am 14. Dankeschön. Na, ich red von so wirklich ein Kind, Kind. Hat irgendein deutsches Kind ein Bagger rausgemacht? So wirklich Kind, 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 Kind. Leontine, Digga, ist das der eine, oder? Leontines Song. Ach, Digga. Das heißt, und ich wetsche nur Prime. Und ich beiß in blaue Takis rein. Burger, Pommes auf die Eins. Burger, Pommes auf die Eins. Kommt die Pommes in den Burger rein. Denn Pommes geht so jederzeit. Burger, Pommes auf die Eins. Burger, Pommes auf die Eins. Kommt die Pommes in den Burger rein. Burger, Pommes auf die Eins. Pff, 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 Pff. Digga, 1,4 Millionen Dislikes. Scheiße. Bro. Trotzdem sieht man die Dislikes nicht mehr auf YouTube normalerweise. Auf die Eins. Digga, ich hab ja mehr Likes als die. Schatz. Pommes in den Burger rein. McDonalds geht so jederzeit. Burger. Das ist der beste Song, der existiert. Ha, ha. Kommt wegen Takis und Prime von Clash Games. Ja, Bruder, bitte auf die Lyrics reinzuschicken. Bitte. What the flip? Wait, Takis and Prime is actually in... That's a hero! Yo, hier ist Anton und Kevin. Seid ihr alle bereit? Holt euch eine Packung Takis und eine Flasche Prime. Jetzt geht es los. Ich werde schuldakken klingen, yeah. Packen meine Sachen und ich klinge bei Kevin. Bro stars, bad, die sind nicht auf meinem Neville. Oh nein, zacken, wir gewinnen die Challenge. Trag den Eierkopf-Merch. Wir gehen zu McDonalds. Essen, Burger und Pommes. Kaufen alles, was wir wollen. Wir haben Spaß. Mmh, yeah, yeah. Und die ganze Welt gehör... Boah, ich will nicht den machen, aber das Kind singt besser als Dings. Zusammen durch das Battle Anton und Kevin Ich zack ich sie im Blau Mach ich Prime-Ferschen auf Und trinke alle da noch Kevin gibt noch eine aus Nimm die ganze Nacht auf Da ist Kevin schon am Traum Ich hab Hyra in der Freundesliste Hä? Bro, die Line ist, dass da jemand in der Freundesliste hat? Ich hab Hyra? In der Freundesliste? Wer ist Hyra? Hyra? Digga Brawl Stars Pro? Das der 1,5 Millionen Abos hat, ist verrückt einfach nur. Mach weg den Müll Toppenkopf Das ist einfach nur korrekt Wir sagen wie 100 Bits, dankeschön Lil Shrimp Scumpy Gang Was sind das für Namen eigentlich? Joel's Was ist das? Wo kennt die das alle? Aber ich nicht Skumpy Gang ist die Macht in der Stadt Keine Nudes, was du machst in der Stadt An dem Hals 24 Karat Ich weiß, weil die lebt so wie Kapital Skumpy Gang ist die Macht in der Stadt Ja, also ich finde dann den hier besser Bitte teste endlich diese scheiße Amazon Gadgets Oh, oh, oh Oh, oh oh Ups Lana Ups Oh, oh Oh, das jetzige Wort vergessen wir einfach mal Ups November hat auch so ein Lied gemacht So geil, viel besser Aber man streicht, warum hat Lukas der Rapper eigentlich keine Prankbros Hymne gemacht Digga, Signo rechts auch mal? Nein? Warum schickt ihr das dann? Oh Hölle nein Oh Hölle nein In der Weihnachtsmetzgerade Gibt es manche Leckereien In der Weihnachtsmetzgerade Boah, ich hab richtig Weihnachtsfeelings jetzt, aber Also Retalk Wo sind die Clients geblieben Von den Hackern, die wir lieben Wer hat diese Hex Verschleppt Ich nicht Du vielleicht Ich auch nicht Na dann Ich nicht Nicht mehr lange schnacken Und jetzt die Free Clients auspacken Schmeiß den Browser an Und ran Ich mag Weihnachten nicht Wie kann man Weihnachten nicht mögen? What the flip? Ja, Frauenfeind Ja, ich glaube, reich wird es so Songs Ja, Digga Wenn ich den Song noch einmal höre Dann Dann Digger Guck mal, Dislikes hochgegeben, Alter Die Scheiße Holy Shit, Mann Ich bin heute 15 geworden Uh, das ist ein vergessener Banger Coca-Cola Kennst du nicht? Bro, ich kenn diese ganzen Deutsch-Raps nicht Bruder, seine Darstelle für das Video hat er direkt vom Krankenhaus genommen, als sie gerade geboren wurden What the fuck? Digga, ich schwöre, ich muss einen Song machen eigentlich Bro, what the fuck? Ich komm wieder mit einem Song Digga, was ist das? Coca-Cola? Gib mir ein bisschen Coca-Cola Kann ich auch Gib mir ein bisschen Fanta Manta Fertig, Song fertig Oh, das ist so ein Banger, Digga Oh mein fucking Gott Du bist ein Stein Ich bin ein Stein Warum allein Und nicht zu zweit Du siehst mich an Ich seh dich an Du bist perfekt wie ein Diamant Von Level 2 Auf Level 7 Haben wir es zusammengetrieben Bist du ein Traum? Ist mir egal Ich glaub es kaum Ich sage noch einmal Ich sage noch einmal Ich sage noch einmal Es ist mir egal Ist mir egal Ich sage noch einmal Ich sage noch einmal Ich sage noch einmal Das ist mir egal Ist mir egal Wer das nicht kennt, muss erschossen werden Bro, chill mal What the fuck Digga einfach erschossen What the fuck Ich finde den nicht geil Muss ich sagen Ich finde den echt nicht geil Ich muss sagen Von allen Michael-Songs Finde ich den nicht Am geilsten Sorry Wo habe ich jetzt geleakt Aber wir haben hier Oh, rechts direkt den besten Guck mal Digga, ich finde es krass Dass der in Anführungsstrichen Nur 159 Millionen Klicks hat Ich hätte gedacht Der hat viel mehr Bro Kennst du das? Michael-Ref-Zander-AP Was ist eigentlich mit Sander? Dennoch Sieht aus, hier auszubilden Oder was? Oh, nein Oh, nein Oh, nein Oh, nein Oh, nein Erbrot alles gelöscht Was? Alles weg In der Haut Moin Luke, bis am 9 Was ein Banger Oh, ja Der ist auch Ich like den direkt Der ist krass Der ist auch crazy Top 3 Gut, zum Glück Hat einer damals Diese wahre Zusammenstellung Von allen Toten gemacht Weil die Hälfte der Leute Hat ihre Videos aufgenommen Echt? So viele? Scheiße Leute, das ist von Last Friday Night Ne? Don't mind it Nice Don't mind it Nice Ich hab so Bock Wenn ich wieder Zurückkomme So eine Art Warte kurz So eine Art Minecraft Projekt Zu starten Würdest du eh nicht machen Na ja Ja, wer weiß Ich hab jetzt sehr viel Zeit Um irgendwas zu planen Also ich hab so viel Zeit Wie noch nie Weil Also ich war noch nie So lange offline Mit Zeit Ich war Ja, ich war diese drei Wochen Da offline Aber da hatte ich ja keine Zeit Also ich bin jetzt das erste Mal In meinem Leben So lange offline Mit Zeit Naja, ich hab so Bock Irgendwie Ich weiß nicht Weil guck mal Wenn ich Ich weiß nicht Ob ich das Legitig Aber selbst wenn ich Diesen Frame hier sehe Ich Ich hab keine Ahnung Es ist Ich fühle mich zu Hause Ey, ich kann es nicht beschreiben Ich weiß nicht Wie ich es beschreiben soll Aber deswegen ist Ich hab Angst Minecraft Projekte zu machen Weil ich Ich will auch kein Madeleine Minecraft Streamer sein Aber ich Ich hätte Bock Auf so eine Zeit Wo ich einfach wieder Nur Minecraft spiele Außer jetzt Craft Attack Weißt du was Wenn andere YouTuber oder Zuschauer Ich weiß es nicht Keine Ahnung Wahrscheinlich eher so Alleine Und ab und zu Ich weiß es nicht Digga Was hier Very crazy grief What the flip What the fuck Nie gehört Und ist überscheiße Digga What the fuck Das Messer hat mich gerade dran erinnert Wo lagert ihr diese Rugo Fotos Wo lagert ihr die Wovon kommen die alle So viele Songs werden jetzt hier reingeschickt Okay Kaka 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 Den Song Hab ich mit dem Freund geschrieben Ja Das ist Fortnite Battle Royale Uns ist der Lute egal Außer die Golden Sniper Die nehmen wir Und gehen immer weiter Ja Ey Ja Du bist wieder im Flamen Dann bringe ich Dann bringe ich Du bist wieder im Flamen